Musik Ein Jahr zur stillen heiligen Zeit gibt's den klassischen Christbaumstreit. So zwei bis drei Tage vor dem Heiligen Abend hörst Mutter zum Vater sagen. Geh hol einen Christbaum, lieber Mann, schau den aber fein gut an. Ich red da weiter sonst nicht rein, schön gewachsen soll der Baumholt sein. Nicht zu hoch, nicht zu breit und umdumm und auch nicht zu dünn. Weißt eh, dass ich nicht hoch bin. Der Vater geht wie alle Jahre und brummelt was von selber da. Er sucht, vergleicht, misst und gustiert, bis dass er endlich fündig wird. Den Baum im Eckhänd, den werden wir nehmen. Der, so kommt ihm vier, ist noch der Schöner. Ein bisschen nackert halt da vorne, naja, da kann man ein paar Äste einbohren. Passt, sagt er, der tut leicht, der Baum und tragt ihn heim zu seiner Mom. Die schauten an von alle Seiten. Der ist ja krump, du lieber Mann. Na, der ist hinten und vorne nicht schön. Das nächste Jahr werde ich selber drum gehen. Es wird auch gut sein, hörst du ihm sagen. Ob's letzte Mal am Baum heim tragen. So end die Sache wie alle Jahre, dass sie richtig gestreitet werden, die zwei. Doch kommt dann endlich die Heilige Nacht, wird schleinigst wieder Frieden gemacht. Die Geschichte nimmt stets den gleichen Lauf. Das Christkindl putzt den Baum schön auf und steht der Baum dann im Zimmer. Da singen sie alle im Kerzenschimmer. Oh, Tannenbaum, oh, Tannenbaum. Ganz glücklich, leichten Kinderaugen. Und Mutter sagt, lieb und zahm. Geil, Vater, schön ist wieder unser Baum. Das sind es die ng hours. Was clip Maine ist wieder unser Baum. Das sind ein paar Tage. Das ist ein paar Tage. Geil, Vater, schön sind geb pratic. Harry Lei, Vater, schönes Häumen